Schöni Adventszit mitenand. Mir han s'nächste Türli über den Freeway. Auf geht's. Einfach alles geradeaus und auf der anderen Seite vom Freeway landen. Ah, ein Problem. Oh, der Schott ist doch ein bisschen komisch geflogen. Oh, Scheiße. Bei der Brücke. Fehlgeschlagen. Geh mal! Auf geht's. Go, go. Knot, du kannst zuerst. Schön. Oh. Ja, das ist nicht gut gewesen. Nein, fehlgeschlagen. Nein. Völlig verschissen. Not kollidiert. Knollidiert. Jetzt Full Gese. Ja, nein, das Ja. ist nicht gut. Nein! Oben eingehängt an der Brücke. Gott verdammt, hure vorsichtig und Hier. Schön. Nein! Beide Ja, verirrt. das ist Ja, aber nein. blöd gedreht. Wieder oben eingehängt. Da hat irgendwo eine scheiß Bodenwelle, die einem alles zur Sau macht. Ja. Hey, nein, aber nein, ich bin so Auch vorsichtig. schön. Jawohl, los geht's. Ja. Super. Nein, was ist mit denen? Nein! Oh. Sorry. Bist du auch? Ah, du bist. Probieren wir von da. Oh, Stand abgeschlossen. Juhu! Jo, abgeschlossen. Das war urbillig gewesen. Du auch. Ja. Abgeschlossen. Geil. Yeah. Schön gewesen, Jungs. Bis zum nächsten Mal. Bye. Ciao.